Schade, Mensch. Das wäre jetzt
Hallo, akkurat! Ja, das ist alles so. Nein, nicht alles so, aber die kommen auch so. Er hat sich da gesammelt. An der Was, die ganzen Spieler stehen da oben oder was? Musst du rausschneiden, ist nur peinlich. Achtung, Flo! Wie verbleiben wir jetzt? Ich komm gleich. Ja und? Ich kann's, ja, der ja auch. Ja, aber... Hättest du das haben können. Das ist ja alles gar kein Problem gewesen. Aber du wolltest ja nicht.
das kenne ich. Nächstes Jahr. So lachst du. Ja, Florian, nach vorne gucken. Eis? Ja, Eis? Erstmal der Abend. Abend ist besser als Brauch, ne? Rundurlaub, was ist los?